Und somit grüß di zurück zu Fallout 4. Wie du siehst, wir sind da bei der schönsten Siedlung im ganzen Commonwealth. Die ist ungefähr so schön wie Darmpilz oder, weiß ich nicht, Vorhautinfektionen. Dunkelwasserbaustelle. Wir werden uns dort mal eine Siedlung aufbauen. Wie die dann genau ausschauen wird, weiß ich noch nicht. Keine Ahnung. Auf jeden Fall, wir haben eigentlich schon eine Versorgungsroute hergestellt. Na, jetzt da. Und ja, wir werden's jetzt einfach einmal angehen. Wie du siehst, ein bissel was ist ja schon da. Wenn's ist, machen wir jetzt eine kleinere Baurunde und später dann reisen wir nochmal durch alle Siedlungen und schauen, dass wir wieder zu Kohle kommen und kaufen das ein, was wir brauchen. Genau, weil ganz stabil sind unsere Siedlungen noch nicht. Kommen ja noch einige, ne? Nein? Ja, gell? Ja. So, weil es hier so schön ist. So, dann machen wir das mal drei so parat. Genau, warte mal kurz. So. Mal kurz auf die Uhr geschaut, dass ich ein bissel die Zeit im Blick hab. Genau. Dann machen wir das da, genau, das tun wir das da, da tun wir, da tun wir da her, da tun wir dann da her. Genau, dann können die Siedler da uffaspazieren, wenn sie so geil sind, auf, wie sagt man so schön, auf Wohnbauen und hin und her, du kennst ja die Geschichten eh übers Wohnen, ne? Schöner wohnen bei den Shoshonen. So, da. Wir machen da jetzt einmal so einen kleinen Bereich halt, wo sie schlafen können, die Siedler. Und den Rest, hätt ich gesagt, machen wir so. Warte mal. Ich mein, die Siedlung wird jetzt einmal nur ein bissel oberflächlich, gell? Ich möchte die anderen Siedlungen, die wir später haben. Haha! Die Siedlungen, die noch kommen werden, möchte ich später ja auch nochmal umbauen. Und noch ein bissel ertragreicher gestalten. Also da geht's ja schon. Nein, das können wir nicht machen. Da müssen wir da uffa, dann da her. Genau. Und ich hätt mir gedacht, wir bauen die Geschichte mit den komischen Schlafgemach da aus. So her. So. Ich glaub, das ist jetzt einmal breit genug, gell? Na. Wände, genau. Wir brauchen Wände für unsere wirklich empathischen Siedler, gell, die uns nicht auf die Eier gängen mit einem dort hin, da hin, dort hin, da hin. Sie sind, ja, du kennst das eh, wie sie sind. So, da her. Na. Weil die Moral muss ja auch aufrechterhalten werden. Okay. Was könnt man denn da einer da, hä? Warte mal kurz, da gibt's ja Böden, was ist das, so dreieckige oder so, keine Ahnung. Warte mal. Strukturen, wo war das drinnen? Oder war das beim Stall drinnen? Stall oder Lagerhaus? Wenn ich das bloß wüsst. Ja, das so machen. Genau. Genau, so hätt ich mir das vorgestellt, dass wir das machen. Weil dann kennt man nämlich da gleich mal hergehen. Jo, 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 jo. Der braucht Strom. Weißt was? Da können wir eh 119 Stück bauen. Das ist sehr geil. Wart einmal. Nein, das geht so nicht. Na, ist wurscht, dann lassen wir das einmal so. Dann hauen wir da jetzt einmal Betten her. Genau. Betten, wo haben wir die Betten? Betten, Betten. Man, geknattert wird da eh nicht, die tun nur schuften wie die Bösen. So. Aber wie heißt's so schön, unser Sohnemann wartet eh schon seit über 60 Jahren auf uns. Da kann man weitere 60 Jahre warten. Genau. So. Genau. Essen, Wasser, Essen, Wasser. Wasser, Wasser, Wasser. So. Dann hauen wir da noch einen Stock her. Und zwar, da gibt's ja die Möglichkeit, wart mal kurz, wart mal kurz, jetzt werden wir das ein bissel anders gestalten. Wir dann, ich weiß gar nicht, kann die KI überhaupt einen Lift betätigen? Und jetzt, wo ich mir die Frage stell, merk ich grad, wie dämlich das die Frage eigentlich ist. Bei der zusammengeschraubten KI bei Bethesda bist du ja auch nicht sicher, was da kommt. So, wart einmal, wie kennt man das jetzt am geschicktesten machen? Na, da werden wir einfach nochmal hergehen. Und da so einen Boden, so einen Doppelboden, den da, genau, den werden wir da einfach einmal hersetzen, so. Das schaut jetzt zwar noch nichts gleich, aber es geht eh nicht. Wurscht. Und mit der Extrawurscht hat er extra Durscht. So, daher. Dann noch Draht, daher, daher, daher und daher. Wenn ich da noch mal einen Aufgang machen will, ist, glaub ich, gescheiter, ich tu den Schmonzettenboden weg und, na, so. Tu den da her, genau. Dann kann ich nämlich hergehen und so machen. Na, komm zurück. So, so. Und ich glaub, da sind wir schon aus der Grenze heraus. Okay. Ist auch wurscht. Da verlängern wir den Boden da noch um. Genau. Mir ist es jetzt wurscht mit der Physik und wie das ausschaut. Das wird einfach zusammenbastelt. Auf Far Harbor gibt's zwei oder drei Siedlungen, die mir richtig gut gefallen zum Bauen. So, ich glaub, groß genug. So, da. Dann hat er gesagt, dann hat er gesagt und dann hat er gesagt. Wart einmal kurz, wir können aber das, wenn du willst, noch ein bissel da verbreitern. Nö. Das Das geht nicht mehr. Das geht a nimmer. Da ummer geht a nimmer. Dann werren mer da nochmal en Boden hersetzen. Und dann fangen mer mal an mit dem Rest vom Freudenfest. So. So, ich glaub, das is jetzt einmal groß genug, die Fläche, oder? Gut, wenn mer jetzt einmal 11 Betten, Bibabo und Tralala, dann fangen mer mal an mit Bibabo und Tralala. Und zwar, ich hätt mir das jetzt so gedacht, keine Ahnung, ob du da mit mir d'accord bist, wie könnte man das lösen? Wie könnte man das lösen? Bla, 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 bla. Haut der da? Ja, genau. Warum net gleich so? So. Wart einmal, kriegt man den? Hey, der schnappt da sogar ein. Cool. Also, Da Vinci und Van Gogh kennen sich mit einer Kunst anhalten. Wart einmal kurz, also das passt da wieder net zusammen. Vielleicht passt's so. Na bitte, jetzt hammer's beinand, heast. Jetzt hammer's beinand. Oh, cool, dann könnt mer da eigentlich an... Wo is denn die Scheiße? Da. Generator. Generator mittel, Generator groß. Passt da überhaupt einer? Weil da passt so sogar einer. Irgendwie halt. Bis zurück an die Wand. Himmel, Arsch und Zwirn, schaut das scheiße aus. Wart mal. Jetzt überleg ich nur grad, wie mach ich das jetzt am blödesten? Wart einmal, ich hätt da e Idee. Wart einmal, wenn mer schon. Oh. Ja, wart, also jetzt bin ich da wieder rausgegangen aus dem Schmarrn, aus diesem schönen Menü. Und zwar. Den lagern mer ein. Die Dunkelwassersiedlung hätt das gar net verdient für einmal. Dunkelwasserbaustelle. Is ja überhaupt kein Skyrim Easter Egg, ne? Weil in Skyrim gibt's ja die Dunkelwasserkreuzung. Na? Strukturen, Holz, Beton. Betonierte Wände, na super, jetzt hammer's beinand. Hackelst du da? Sehr geil. Genau so hätt ich mir das vorgestellt. Zwar net nur in meinen wildesten Träumen, aber man kann's einmal probieren. 177 Rekrutierungsfunkleitstrahle, Strähler, Strolle, keine Ahnung, wurscht, kann man aufstellen. Und das stell dir mal vor, du hast 177 Siedlungen. Uah. Space. Sehr gut. Na, den Baum kriegt ma net weg. Des zieht mir a bissel an, heeßt. Ma könnt aber hergeh. Weil mir das Wohl der Siedler am Herzen liegt. So. Verbreitern ma des da nochmal um eins. Dann müssten wir eigentlich Sonstiges. Gartenfelder, 355 Stück. Ah, jetzt kannst di ausschauen, heeßt. Jetzt kannst di festhalten. Und unser Charakter, die geile Nudel. Aufpassen, dass sie net abifallt. Das is schon so viel, das is schon so viel Dellen im Hirn. Warte mal kurz. So, so. Mal daher. Dann mal daher. Dann mal daher. Genau. Dann brauchen sie was zum Fressen. Das nennt man Essen, Kenny. Schön sprechen. Ja, wirklich. Also, na. So, so, so. Da mache ma einmal das und dann mache ma so. Joho. Mutterbeeren. Für die gesteigerte Moral. Glaub mer's, wir werden später solche Siedler haben, die moralisch ja uns überlegen sind. Wahnsinn. Wirst du später alles sehen. Was kennt man da noch her dann? Klingenkorn, da ma eins her. Perfekt. Du geile Gurken, kommst gleich mal her. Klar. Sehr gut, wenn du verstehst. Sie versteht mich. Ach, ist das schön. Ach, ist das schön. Dann ma den her. 30, 45, 60, 65. Dann, ja, wir brauchen das Wasser, wir wollen ja wieder verkaufen, ne? Ne? Nicht wahr? Und zwar, wir brauchen da diese Stecker und Schalter. Hörst du da? Einmal, zweimal, dreimal, viermal. 75 haben wir sogar mittlerweile. Ach, ist das geil. Da müsste noch ein Siedler sein. Wo ist dieses kleine geile Schwein? Verstehe. Das ist sehr gut, dass du mich von da unten verstehst. Das ist ja Wahnsinn, du. Schnuckiputzi, Schniedelwutzi. Haha. Und wer bist du? Hä? Wieso bist du nicht zugewiesen, ha? Speibi. Speibi di latrinum. Lalalalaladum. Was können wir da noch machen? Wo will ma die denn hin? Sie ging mir einfach auf die Knie. Okay. Sehr gut. Du Deppert, da en Riesenkoloss herbaut, ha? Scheiß drauf. Scheiß drauf. Ja, aber mit 30 Schutz werren se net weit kummen, gell? Heißt, eine alte Bauernweisheit. Warte mal ganz kurz, machen wir was anderes. Ich glaub, da können wir noch einen herstellen. Da in die Mitte einer. Dann brauchen wir diesen komischen großen Pylon, genau. Den stellen wir da her. Ach Gott, die Siedlung, die is so, weiß ich net, keine Ahnung. Wurscht, dann wird sich das Leben auf Dunkelwasserbaustelle da abspielen. Nötigenfalls werden wir das da unten ein bissel erweitern. Und der Rest ergibt sich dann. Warte mal. Ja, also der Architekt war ein bissel angesoffen, ha? Scheiß drauf. Normalerweise müsste das ja. Genau, okay, der macht eh 100 Strom. Ja. Sehr gut. Jetzt haben wir da Schutz 78. Nötigenfalls können wir von da unten auch noch was nehmen. Gut, das wird jetzt ja mal ein paar Tage dauern, bis da weitere Siedler kommen. Aber dann könnten wir eigentlich hergehen. Na, der hackelt da net ein. Du? Nö. Ich glaub, da muss ich so einen Boden da dazu heften. Na, das geht auch net. Nö, das geht auch net. Warte mal. Machen wir mal den weg. Na, das funktioniert auch net so, wie ich das will. Na, da hätt ich müssen schon vorher mit einem Gerüstboden anfangen. Warte mal, wie kann man denn das noch? Komischerweise, das schnappt aber wieder ein. Drum versteh ich's net. Bist du deppert. Das Ganze wird nur von einer einzigen Stirn gehalten. Das ist unrealistisch. Lass mich doch. Das werden mer verbreitern. Was kennt man damit denn auf? Stall, Lagerhaus, Gerüst. Wart amal. Da schnappt er das net ein, gell? Na. Ui, das schnappt ein. Na, da, du siehst. Genau da einschnappen. Na, na, na. Genau, jetzt könnte man ja rein theoretisch hier Böden, Wände gibt's da net, gell? Na. Mal schauen, vielleicht kann ma da irgendwie helfen. Na, das geht net. Dann müssen mer da her. Kack. Wart amal. Geht das vielleicht? Nö, ist auch nicht kompatibel. Also wir belassen das einfach so. Und da Und da kennt ma dann später hergehen und die ganzen Läden aufbauen, et cetera, was da halt so gibt, ne? Das geht aa net. Wurscht, dann verlängern ma das da nochmal um a Stickel. Dann verlängern ma das da her. Also nee, das geht aber nicht. So. Und für normal müssten wir uns ja da jetzt da die Stufen ersparen. Weißt was? Unsere Siedler sind eh net unbedingt die hellsten. Da gibt's noch solche Stufen und Rampen in einer Größenordnung, die wir net brauchen können. Aber normalerweise, das müssen ja die Siedler schaffen, oder? Dass sie da drüber kommen und den Weg erkennen. Na ja, gut. Je öfter ich den Satz wiederhol, desto weniger, naja, glaub ich dran. Wart amal. Was hammer denn da? Eigentlich eh das Gleiche, aber nur in einer anderen grausligen Farb. Wie groß ist denn das eigentlich? Wenn ich das da so irgendwie platzier. Da wer ich aber auch mit Fundamenten arbeiten, damit das ein bissel was gleich schaut, glaub ich, ha? Das zum Beispiel. So. Nö, da muss ich dann schon so hergehen. Gut, dann die kleinen Treppen, was da gibt. So. Mich würde jetzt was interessieren. Nö. Nö, das schaut scheiße aus, da wegen dem Bodenstück oder wegen dem Bodenversatz da. Ah, da ist was Geschlossenes. Na, das haut nicht hin. Nicht so, wie ma das vorstellt. Wurscht, das lassen wir mal so. Jetzt schauen wir mal nur bei einem kleinen Märktchen, wie sich das da, Läden. Wir nehmen einfach einmal einen Verkäufer, genau. Den tun wir da her. Warte einmal. Na ja, das schaut ja nicht einmal so deppert aus. Wenn ich meine Augen schließ. Was kann man denn da noch für einen Schas? Weißt was? 37, weißt was? Wir müssen eh zwischeneini mal wieder einkaufen gehen. Dann reißen wir da die Moral in die Höh. Eine Donutfritteuse kriegen s'. Dann kriegen s' den Food Synthesizer, ist zwar im Prinzip eh das Gleiche wie das andere, aber dafür haben wir die Moral in die Höhen, genau. Dann die Kaffeemaschine, geil, lecker. So, patsch, patsch. Da können sie auch nochmal Essen machen, dann brauchen sie den Scheiß eh nicht. So her. Der Power-Rüstung brauchen s' nicht, dafür kriegen s' noch das. Und zu guter Letzt kriegen s' noch eine Waffenwerkbank. Sehr gut. Ja, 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 ja. Kurzen Augenblick. Sie wissen wirklich, was man alles mit einer Werkbank anstellen kann. Sehr gut. C, bitte einmal lagern, genau. Ja, ich glaub, für heute reicht's einmal da mit dem Gwagel. Brauchen ma aa net. Passt. Wir belassen's da einmal so weit. Wir lassen jetzt das Spiel intern einmal ein paar Tage vergehen, bis zum nächsten Mal, bis ich dann wieder spiel. Was haben wir denn da? Oh. Hä? Ah, das war von unserem letzten Ausflug mit die Todeskrallen, genau. Okay. Dann verabschiede ich mich da einmal. Ich hoff, du hast ein bissel einen Spaß gehabt dabei. Und wie du siehst, unser, naja, unser, was soll ich da sagen? Unser Luthilde freut sich dann schon auf die beim nächsten Mal. Baba dabei.